Ja, ungefähr die Hälfte. Das sollte genügen. Ah, ist schon angenehmer. Ist schon angenehmer, die Grützenbergerische Grütze. So, wir haben noch... Ja, die können wir verbrauchen, dann haben wir wieder einen Platz mehr. Sehr gut. Ah, warte mal. Zack, brack. Nein, machen wir's anders. Machen wir's anders. Drei hier rein und dann gleich die sieben Fleisch da rein. Wahnsinn, wie der Charakter schmatzt und frisst. Da. Die zwei noch rein. Die zwei da. Dann haben wir da noch was, genau. Also zum Essen hätten wir jetzt mal genug. Wart a bissel. Die Kohle nehmen wir uns wieder zurück. Wir verpacken die drei da rein und hauen auch diese 15 Fleisch durch. Genau. Kurzen Augenblick. Ah, herrlich. Ich würd sagen, sehr gut. Voll geil. Wenigstens haben wir so ein bissel Rüstung. Das wird's uns hoffentlich erleichtern. Einen Pinsel. Ja, da. Ausrüstung. Wieso kann ich noch keine Kiste bauen? Ach so. Trottel. Hier. 60. Ja, machen wir gleich alle, ist auch Wurst. Pustekuchen. Was können wir hier bauen? Machen wir zwei Truhen. Genau. Was ist denn das bitte? Blitzableiter. Okay. Interessant, interessant. Können wir eine Tür bauen? Ich hoff's zumindest. Jawohl, können wir. Sehr gut. Weil Oh. Weißt, was mich jetzt interessieren würd? Ob die tagsüber auch im Hardcore-Modus angreifen. Nö, tagsüber sind sie noch friedlich, gell? Ja, weißt was, dann lassen wir's. Okay. Naja. Nein, ich will vorerst was anderes machen. Genau, will die Truhe aufstellen, die zwei. Die könnten wir hier herstellen. Für derweil einmal. So. Sehr gut. Glühwürmchenbusch, okay. Zuckerrohr. Die ganzen Pflanzen, die tun wir rein. Die zwei Türen tun wir rein. Die Samen. Weißt was? Kohle. Um die Kohle kümmern wir uns hier und jetzt. Ich würd sagen, wir fangen mal hier an, einen Tunnel graben. Mal schauen, vielleicht kommen wir irgendwo hin. Oh. Okay, unter uns ist was. Unter uns ist etwas. Aber was ist die Frage? Ja gut. So. Ja, ich würd sagen, ausreichend Kohle für eine Zeit. Den Kiesel nehmen wir uns mit. So. Aber irgendwie. Ich mach da wieder zu. Ja, wie gesagt, wir müssen hier ein bisschen anders vorgehen. Also bitte nicht böse sein, wenn wir vermehrt unterirdisch arbeiten. Ich will ja nicht gleich wieder sterben am Anfang. Wart a bissel. Da hinten ist noch ein Muku-Muku. Und kein Leder. Schwein. Diesen Baustein, dieses Element können wir ja für etwaig zum Ausbau nehmen. Sieht nämlich schick aus, weißt? Schick mit Chick, nicht bei uns. So. Danke. Hab ich nicht eine zweite gebaut? Nee, hab ich nicht. Aber da drüben sind noch ein paar Bäume, die können wir uns jetzt schnell holen. Bevor es wieder finster wird. Ja. Dann Die zwei. Die eine. Dann bauen ma da hinten noch schnell a bissel was ab. Was ich hier genau vorhab, weiß ich nicht. Boah, viel Zeit hammer nimmer. Passt mir gar nicht. Ja, wie gesagt, die Zeit ist ein bisschen sehr, sehr dünn am Tag. Kommt mir vor halt. So, hier bauen ma noch a bissel was ab. Kohle, Kohle, Kohle. Ich mein, ein schickes Spiel ist es ja schon. So. Wer weiß, vielleicht krieg ich ja mal irgendwann mal kreative Anfälle und wir fangen irgendwas an. So. So, dale. Ja, dann werden wir diese kleine erste Aufnahme mit jeweils zwei Episoden gleich mal beenden. Uah! Ja, nee, sorry, ich bin da ein bisschen sehr vorsichtig. Ja, genau. Du hast vielleicht eh schon gesehen gehabt, da war grad ein kleines Skelett, an denen bin ich ja in den Probeaufnahmen so oft verreckt. So. Diorit. Na, sieht ja schick aus. Eine Fackel hier, eine Fackel da. Perfekt. Uah. Machen wir drei hier. So. Richten wir gleich alles her für die nächste Aufnahme. Na komm. Scheiße. So. Oh. So. Perfekt. Hier ist nichts drin. Hier ist nichts drin. Charakter hat auch keinen Hunger. Ach, ist das schön. So. Und hier ist auch nichts drin. Schauen wir mal, was wir alles bauen können. Im Prinzip nichts. Das möchte ich haben. Ist jetzt die Kohle aus? Na, aber die Sticks. Okay, machen wir ein paar Sticks. So. Polierter Diorit. Okay, auch schön. Boah, ich mag dieses Klaviergeklimper. Naja, weißt was? Schlafen wir eine Runde. Ich hab ja Sand auch mitgenommen, na sicher. Ja. Hätt ich auch so gemacht, ja genau. Sand. Ich hab da nämlich eine Idee. Nein, tu das hierher, tu das daher. So. Na bitte, ist ja schön heimelig hier jetzt. Ein bisschen Überblick über das Ganze. Wart a bissel. Vielleicht hat der Zombie was dabei. Oh, der hat sogar eine Rüstung dabei. Ich werd narrisch. Ich werd narrisch. Komm her. Muss ich gleich scharf verpriegeln. Was? Scheiß drauf. Ja, wir nehmen den Schimmel auch mit. Ist auch Wurst. Ich mach aber trotzdem, eigentlich wollte ich ja die Aufnahme beenden. Ist egal, dann mach ich gleich Episode 3 mit. Hab grad a bissel an Spaß hier an dieser Geschichte. Boah, herrlich. Ja, es macht grad Mordsgaudi. Ausrüstung. Ich schau nur grad a bissel. Was ist denn hier noch? Ich mein, man könnte schauen, hier ein bisschen was zusammen. Ich hab ne Idee. Ich schau nur grad, vielleicht ist hier in der Nähe ein Dorf. Nee, schaut nicht danach aus, gell? Schas. Ich lauf noch mal hier rüber. Hier ist eine Höhle. Kack, wo ist ein Dorf? Das wär jetzt voll geil zum Plündern. Hier ist auch was. lauf mal hier in die Richtung. Und dann laufen wir wieder zurück. In altbekannte Gefilde und wiegen uns wieder in Sicherheit. Naja, hier schaut's nicht danach aus, aber die Kohle könnte ma mitnehmen. Nee, weißt was, das mit der Kohle machen wir einfach bei uns drüben weiter. Da drüben wär auch was. Geht's hier auch wo runter? Also Höhlen hätt ma genug zum Erkunden. Ich brauch aber trotzdem noch ein bissel Leder. Und den Faden kriegen ma, was ich mich noch erinner, bei den Spinnen, gell? Für den Bogen. Das kann ja lustig werden. Weißt was? Scheiß drauf. Wir werden einfach später, wir werden einfach eine stinknormale Minecraft-Runde auch machen. Ich hab wieder so Bock drauf. Hier. Okay, die drei Bäume brauchen eh noch ein bissel, bis wachsen. Hier rüber hab ich ja auch kein Dorf gesehen auf die Schnelle. Nö. Oder? Nö. Ja, ich möcht mich mal mit Banditen und so auseinandersetzen, weißt? Warte mal. Ah, der Trottel. Ich geh. So. Weißt was? Ab nach Hause. Wo haben wir denn unser Häuschen? Dort vorne irgendwo. Ja, ich weiß, ich hab ein Schrotthirn. Ach, süß. Mama mia, ich bin rappevoll. Na gut. Ah, so, komm her. Geil. Ah, herrlich. Na, ich muss gestehen, gefällt mir, was ich seh. Wo hab ich denn? Hier. Perfekt. So ziemlich einer der schönsten Baumaterialien, die es im Spiel gibt, meines Erachtens nach. So. Volle Kanne geil. So. Ab nach Hause. Uah. Gleich mal für die nächste Aufnahme vorbereiten, alles, was wir brauchen. Ne, wurscht. Ja, um Synchrone können wir uns später kümmern. Mir jetzt wurscht. Ich will mich vorerst nur mal in Sicherheit wiegen. Und aus eigener Erfahrung weiß ich ja schon mittlerweile, welchen Radius die Creeper haben. Siehste? Frisch gespawnt. Glück auch noch gehabt. So, gut. Dann, weißt was? Diese eine, wieso hab ich jetzt sechs gebaut? Brauch ich ja nicht. Naja, egal. Ja gut. Scheißegal. Jetzt schau ich nur grad, was könnt ma noch aufbauen. Hier is einmal nix, was uns wichtig erscheinen könnte. Hier auch nicht. Ich würd sagen, wir beenden das Ganze hier jetzt erstmal. Mit dem Eisenerz können wir momentan eh nicht viel anfangen. Wie schaut's bei der Rüstung aus? Bescheiden. Wie viel braucht ma? Eine noch, dann könnten wir uns Schuhe auch zusammenbasteln. Voll geil. Okay, also dann. Bis zum nächsten Mal. Und ich hoffe, du hast ein bissel an Spaß wenigstens bei diesem für mich doch anders zu spielenden Minecraft. Bis zum nächsten Mal und ja, genau, wir sehen uns dann hier bei dieser Stelle wieder. Genau, bis zum nächsten Mal und baba.